Und Chibaba lässt sich nicht unterkriegen. Wer will was zum Knuspern, meine Kleinen? Hey, das ist nicht zum Wälzen. Die Schweinchen füttern. Oh, was für feine Spätscheid der Otello hat. Die Schweinchen füttern. Ja, aber der hört sich ja gleich auf. Die Schweinchen füttern. Die Schweinchen füttern. Schau mal, ist das nicht ein Traum? Wo ist die Mami? Otello! Otello! Hallo! Hi! Schatz! Weine! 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 Weine!